Willkommen zum Retro Newsflash. Kurz und knackig. News aus der Szene vom C64 und Amiga. Für euch zusammengefasst jeden Samstag hier zum Reinschauen. Be there or be square. Ja, wir kommen zum ersten Titel für heute, der C64 Game Maker. Ja, im Laufe der Jahre gab es und gibt es bereits sehr viele Tools zum Erstellen von C64-Spielen. Das bekannteste in dieser Reihe ist wohl das Zeug-Programm, das ich hier bereits mehrfach vorgestellt hatte, da es einige Spiele gibt, die mit Zeug entwickelt wurden und werden. Jetzt gibt es eine weitere Engine für den C64 von dem User AGPX mit dem Namen C64 Game Maker. Ein Tool, mit dem man C++-Quellcode für einfache Videospiele erzeugen kann. Eine Spieldemo, die bereits vor einiger Zeit im Umlauf war, ist zum Beispiel Legacy of the Lost Spell. C64 Game Maker gilt als Weiterentwicklung und Ersatz für das frühere C64-Tool Graphics Maker, mit dem es rückwärtskompatibel ist. Dieses neue Tool erlaubt die Verwendung einer einfachen Basic-Sprache zur Erstellung des Codes. Eine Anleitung, wie man das genau macht, gibt es auf Englisch und wer der Sprache mächtig ist, auch auf Italienisch, da der Entwickler aus Italien kommt. Damit wird es möglich, relativ komplexe Spiele für den C64 zu entwickeln. Das Tool ist ständig in Weiterentwicklung. Der Entwickler hat bereits mehrere Updates in den vergangenen Tagen und Wochen veröffentlicht. Einige der Kernfeatures sind auf der itch.io-Seite aufgelistet. Unter anderem gibt es eine MDI-Application, also ein Multiple Document Interface, einen Standard-Charakter-Mode, ein Multicolor-Mode, Extended Background Color Mode mit Exporter für Assembly und Basic, Monocolor und Multicolor Sprite Mode, das Editieren von Charakteren, Sprites und Blocks auf einem Gitternetz. Bis zu 4 Ebenen sind hier also möglich, sogenannte Layer. Es gibt ein Transformationstool, ein Zeichnungstool, der Import-Export von Dateien und Projekten ist also jederzeit möglich. Es gibt einen Animationseditor und vieles mehr. Wer also an so etwas Interesse hat und sich damit mal beschäftigen möchte, der kann das auf der itch.io-Seite tun, indem er das Tool kostenlos herunterlädt. Ich wünsche euch damit auf jeden Fall viel Spaß. Mal was anderes, kein Spiel, sondern ein Tool. Aber vielleicht hat der eine oder andere ja schon immer mal überlegt, er möchte selber ein C64-Spiel herausbringen. Wir kommen zum nächsten Titel und zum ersten Spiel für heute, Gemdalus. Ein neues Spiel von Retream steht in den Startlöchern, nachdem sie Spiele auf verschiedenen Systemen wie Skill Grid, Quad Enid, Exit Elo, Art Pass, MAH, Ring Around the World veröffentlicht haben, haben sie nun ihr neuestes Spiel namens Gemdalus für den Commodore Amiga veröffentlicht. Alle von euch, die sich noch an Oilswell auf dem C64 erinnern, könnten wirklich Gefallen an Gemdalus auf dem Amiga haben. Pick up the gems and mind the pipe. Gemdalus ist ein sofort zugängliches Arcade-Spiel, das den Spieler herausfordert, alle Edelsteine aufzusammeln, die über prozedural erzeugte Labyrinthe verstreut sind. Gemdalus wurde in Amos Professional 2.0 und M68K Assembler geschrieben, ohne weitere Trittprogramme. Die ausführbare Datei wurde mit dem Amos Professional Compiler 2.0 erstellt und mit APEO optimiert. Dank der ALS-Bibliothek ist es ein richtiges AGA-Spiel. Die ASL-Bibliothek, auch bekannt als ASL Library, ist eine Komponente des Amiga-Betriebssystems, die entwickelt wurde, um Standard-Datei- und Voranforderungen für Anwendungsprogramme bereitzustellen. So enthält sie Funktionen zum Erstellen von Dateianforderungsfenstern, Voranforderungsfenstern und Bildschirmmodus-Anforderungsfenstern. Das Spiel selbst verfügt über 8-Bit-Ebenen, 24-Bit-Farben, mehrere Ebenen, Transparenzen und hochwertige, kontextabhängige 28 kHz Musik.
Voraussetzungen sind ein Amiga mit AGA-Chipsatz, 1,6 MB Chip-RAM, 320 KB sonstiges RAM, ein PAL-fähiger Bildschirm, Lautsprecher, Tastatur und/oder digitaler Joystick, 900 KB Speicherplatz, falls das Spiel installiert wird. 8 Einheiten an NVRAM auf einem Amiga CD32 ohne Speichermöglichkeiten. Das Spiel kann auf itch.io als LHA, ADF oder ISO-File heruntergeladen werden. Und wie immer an dieser Stelle gilt, wer das Spiel herunterlädt, sollte dem Entwickler einen kleinen Obolus zukommen, damit dessen Entwicklung dementsprechend gewürdigt wird. Ich wünsche euch auf jeden Fall viel Spaß damit. Ja, wir kommen zum letzten Titel für heute. Interaktive Textadventure waren für viele der erste Ausflug in die Welt der Videospiele. Die vielen Infocom-Titel aus den 80er Jahren war bei mir zumindest der Anfang solcher Geschichten, die nicht in Büchern, sondern auf dem Computer erzählt wurden. Jedes Abenteuer war in der Regel eine einzigartige und spannende Geschichte, kombiniert mit Rätseln, Fallen, Beute und Feinden. Die neueste Veröffentlichung von Remanence Studio ist ein solches klassisches, interaktives, grafisches Text-Adventure. Und obwohl es sich um ein Horror-Adventure namens The Dollmaker handelt, wird es sich für alle, die gerne textbasierte Befehle wie Gehe nach Osten, Gehe hinein, Schau und Nimm einen Gegenstand eingeben, sehr vertraut anfühlen. In dem Spiel spielst du Emo, der auf ein seltsames Leuchtfeuer antwortet, das auf einem abgelegenen und jetzt unbewohnten Gelände herkommt. Du musst den Ursprung des Leuchtfeuers finden und die dunklen Geheimnisse dahinter entdecken. Das Spiel ist ein Text-Grafik-Adventure, das den Spieler in eine seltsame und beunruhigende Welt entführt. Es besteht aus echten Schauplätzen und lässt den Spieler in ein Reich voller seltsamer Maschinen, Rätsel und Wendungen in den vielen Szenen eintauchen, die es für den Spieler zu erkunden gilt. The Dollmaker bietet einen aufregenden prozeduralen Soundtrack, der sich nicht nur mit dem Spiel verändert, sondern auch bei jedem Durchspielen einzigartig sein wird. Der Soundtrack wurde von dem preisgekrönten Komponisten Jesper Andersson alias The John Doe Search komponiert. Das Spiel ist eine Hommage an das Genre der interaktiven grafischen Text-Adventures wie Guild of Thieves und The Pawn. The Dollmaker soll im Jahr 2025 für den Amiga erscheinen. Eine sehr frühe Vorab-Demo ist jetzt zum Download auf itch.io verfügbar und kann als LHA oder WHD-Load-Datei heruntergeladen werden. Ich muss sagen, ich freue mich schon sehr darauf, dieses Abenteuer zu bestreiten. Ihr auch? Auf jeden Fall wünsche ich euch viel Spaß beim Anschauen der Demo und wenn das Spiel eben herauskommt, dann bei dem ganzen Abenteuer. Ja, und das war es dann auch schon wieder für diesen Retro Newsflash. Ich hoffe, ich konnte euch wieder mit einigen Updates versorgen, damit ihr für die nächste Woche gerüstet seid. Wer Lust und Laune hat, darf natürlich gerne den Kanal abonnieren und ich hoffe, wir sehen uns dann wieder beim nächsten Mal. Bis dahin macht's gut. Ciao.